Hallo, hier ist Christiane von Madame Jordan. Ist dein Gurtband auch zu lang? Dann schau mal, da gibt es immer so Gummis an den Enden und damit kann man das ganz einfach aufrollen und wenn du fertig aufgerollt hast auf deine bestimmte Länge, nimmst du den Gummi und ziehst ihn einfach drüber. Viel Freude beim Tragen!